Ich muss für 2 Tage ins Militär, habe aber keine Ahnung, wieso. Wir müssen da wohl irgendwie einen 100 Kilometer Marsch aufnehmen oder so. Bin sehr, sehr gespannt, wie das wird. Komm mit. Ach ja, nicht wundern, ich habe zivile Schuhe an, weil ich mit meinem privaten Auto fahre. So, nach 3 Stunden Fahrt sind wir jetzt endlich angekommen. Ich weiß zwar immer noch nicht ganz genau, was ich machen muss. Mein nächster Auftrag ist erst um 2. Das heißt, jetzt einfach Better beziehen und chillen. Ich sage euch so, wie es ist, der Gubristtunnel hat mich auseinandergenommen. So, es ist 3:30. Endlich habe ich einen Auftrag bekommen. Ich weiß jetzt also, was ich morgen und am Freitag am Morgen noch schnell machen muss. By the way, für alle, die es interessiert, zum Mittag hat es Couscous und irgendwie so Fleisch dazugegeben. Ja, also vom Rating her würde ich jetzt da so ein bisschen 5,5 von 10 geben. So, wir sind noch schnell posten, respektive ich, und jetzt gehen wir ans Bett. Ja gut, es ist 3:30, Bett habe ich noch nicht gemacht. Es ist einfach alles nicht, Zimmer noch nicht, stimmt auch noch nicht. Ich kann nicht mehr die scheiß Treppe da. Ich stirb.